3, 2, 1. Verarschen? Ja, es ist nicht, Genau wir haben das das. Timing nicht genau. Es ist nicht sauber. Wir müssen viel schneller Ja. sein, glaubst. Dun, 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 dun. Ah, Jetzt sind wir unnötig da durchgelaufen. Ja, einfach zum Schauen, was durchgeht. Lustig. Ja. Was meinst du, was das Ding war? Ja, wir müssen ihn halt einfach durchschliessen, oder? Und das hat jetzt funktioniert. Ja, aber jetzt, wo geht's weiter? Das ist die Frage. Ach so, da, hinten. Da rechts. Da, geh so geradeaus. Da ist wieder ein Knopf. What the fuck, was sind ihr hier? Ich geh noch Dann eins läuft zurück. das so. Ey, warte, warte. Dort Warte. bei diesen Dings, bei den Ich bin Vines. völlig Beim verwirrt. Eva. Ich bin völlig verwirrt. Jetzt, weil das sieht genau gleich aus wie vorne. Und ich meinte, vorne sind jetzt die Türen aufgegangen, das war der Schleuseingang gewesen. Aber die Türe vorne ist immer noch zu. Aha. Da Ah, haben wir nein. jetzt alle drei. Ja, wenn wir da hin. Das ist der Ausgang. Das ist doch Frère Jacques. Warte, warte. Eben. Könnt ihr euch die Töne merken? Und 3, jetzt? 2, Jetzt alle drei. 1. Ja, eben, das habe ich Ah! Was ist Was? es? Also, das ist der erste. gemeint. Drück drüber, Rocke. Warte. Ja, und dann du und dann ich noch erst. Also. Also. Mal. Also wir sind nicht im Takt, also. Oh, das wird schwierig. Okay, warte, okay. Fangen wir an. Also, Vega, Rocke, I. Ja, und ich noch erst. Ja. Also. Eins. Rocke. Warte, warte, warte. Ah, nein, ich Wollen wir bin- nicht weitermachen? Warte, warte kurz, ich höre noch ganz genau. Jetzt hören wir noch mal ganz genau hin. Da, es sind nur Es sind vier Mal. du, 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 du. Ja. Vierklang. Also, 3, 2, 1. Verarschen? Ja, es ist nicht, Genau wir haben das das. Timing nicht genau. Es ist nicht sauber. Wir müssen viel schneller Ja. sein, glaubst. Dun, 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 dun. Also, eigentlich 3, 2, 1. Also weißt du so, oder? Also in der Geschwindigkeit. Ja. 3, At the right time. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Jetzt habe ich vertippt. Jetzt bin ich zu schnell gewesen. Ja. Rocke, kannst du viel schneller drücken? Ich kann eigentlich sonst einfach den Takt geben. Da, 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 da. Oder so irgendwie. Ja, das ist noch viel schneller, los. Scheiße, los dir mal das Ding an. Den Takt müssen wir richten. Dun, Da, dun, da, dun, da, dun. da. Sagt er es noch? No, we had it right before. Also, 1, 3, 2, 1. 1, Also 1, 3, Drei, 2, 2, 1. 1, ja. 1. Okay. Ja, das stimmt schon. Dun. Also, 3, 2, 1. Das ist so Yeah! Ja. Ja, aber es sind schon ein bisschen Challenge. Nein, es ist glaub mehr wegen dem TS. Oh, jetzt nochmal Redstone Torch. What the fuck? Ah, du kannst eine setzen. Gang mal. Hey, Ah, gang wieder Scheiße, drauf. sorry, sorry. So scheiße. Okay, jetzt kann ich hier einen Knopf drücken. Ja, das Gib geht mir nicht. Torch, Oh, noch gib eines, mir noch Torch, eines. gib mir Torch. Rocca. Die habe ich aufgelesen, irgendwo, Aha. wo Ja, gegangen ist. Ah, nein, okay, dann lass es sein. Knöpfe drücken. Yes, gut. Knopf, Pressure Plate. Gut. Ich komme noch nicht hin. Pressure Plate. Hä? Ah, das ist Knopf. Ah. Okay, das ist strange. Warte. Da oben. Schaut mal einer da rein. Schaut Oh. mal da drauf. Warte, einer muss noch auf die Pressure Plate, sonst kann ich. Ah, ja. Nein. Hoppla, ich bin verschoben worden. Da hat Ist ein Knopf. Ah, das ist der. Okay, der. warte, warte. Rocke, du musst nachher Ja, raus. du musst raus, den, Gang den raus, brauchen Rocke. wir nicht mehr, ja. Jetzt stehst du genau gegenüber von mir, dort um die Wand her. Genau da. Und jetzt Ja, kommst du. okay, jetzt gehst du schnell einen Block zurück. Genau, einer zurück. Einer zu mir, einer zu mir. Ein Ja, ganzer, okay, ein die um. ganzer, ein ganzer. Geht ja. Ich dreh die um. Und. Jetzt. Ja, genau. Oh! Oder kommt er von unten rauf? Ja. Ich weiß es eben nicht. Ja, Ja. Ah, du kannst Jetzt draufstehen, steh ja. Ja, genau. Das ist Ja, wahrscheinlich der ja. falsche. Ah, der hättest du müssen drauf drücken. Scheiße, kannst du mal runterkommen. Ja, jetzt habe ich einen scheiß Fehler. Nein, warte, warte, das bin ich gewesen, gell? Ah, bist du das? Aha, Oh. Also nochmal. Okay. Aha, okay, scheiße. Gut, kannst du wieder Ah, nein, ich muss drauf Ja, bleiben. du musst drauf bleiben. Rocco bleiben. Okay, warte schnell, ich habe gerade eine Mucke gesichtet. Okay, Rocco, kannst du raus. Also ich schöpfe dich wieder rauf und hopp. Ist das Sound. Gut. Also, geh mal auf alle Pressure Plates und Problem schau, ist, was wenn du hier passiert. drauf gehst, geht die Tür Also, auf. Emerald Türen. Geh mal auf die anderen. Da scheint nichts passieren. Nix. Okay. Hast du irgendwie einen Knopf oder so? Ah, scheiße. Ich hab Du drück dir nochmal den Knopf bitte. Schau, ob etwas dort hinten passiert. Ah. Okay, warte. Da hier ist ein Schalter, da hier, wo die Türen aufgeht, bei dem. Okay. Ah, Das können Sie- ich kann es schaffen, ich kann es schaffen. Echt. Nein, viel Nein. zu schnell. Okay, Ah, warte. ja, nein, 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 Okay. das schaffst du. Ah, Rocco, Voran nicht, bin ich du musst jetzt genau drücken, gell? Ich versuche jetzt über zu sprinten und über zu gehen, sie ihm kann die Türen öffnen. Wo muss ich drücken? Du nicht, ich meine den Vego. Was meinst du? Aber- Was muss ich machen? Okay, du drückst den Knopf, ich versuche hier auf dieser Gerade, wo ich bin, loszuzäckeln auf den Block und also ihm kann die Türen so öffnen. Hä? Was? Checkst du Nein, bitte? ich check's nicht. Also schau, drück mal den Knopf. Ja. Danke. Du Ja, willst und auf ich- den helfen, oder was? Ja, ich versuche dort überzusäckeln, weil Das ich habe ein langt bisschen Zeit. Wir können es ja mal versuchen. Okay, warte. 3, 2, 1, jetzt. Ja. Nein! Fuck. Ich muss später, aber ich kann fast nicht später. Ah, jetzt haben wir das Problem, Rocco, Ja, du musst nochmal. Ja. Aber es wird gehen, glaub ich. Meinst Rocco? du? Also kannst Ja, du ich bin mal- hure knapp vorne dran gewesen. Raus. Ja, warte, ich treffe den Knopf. Ah. Es ist noch so recht schweres Timing so. Okay. Also. 3. Warte mal, ich versuche noch ein bisschen führen. Okay, 3, 2, 1. Oh, yes! Wow, das ist voll gestummt, ey. Kannst du machen? Ah, und jetzt sollte der Dings wieder raufgehen. Ah, nein, ist gut, ist gut. Hä? Hä? Nice. Der Didi ist noch einfach, Mann. Nicht schlecht, nicht schlecht. Also Okay, jetzt bleib muss ich drauf, da bleib noch. drauf. Ah, sorry. Das geht Ja, ja. jetzt kannst du durch. Power. Didi ist noch einfach. Ha! Wisdom. Aha, Didi. Da. Sau. Power. Hey! Wisdom, Power. Also, Mach auf! Scheiße. Ui, also You are was? Was ist denn noch? Knowledge. Das Wissen. Knowledge. Du bist das Wissen hinter jedem Zug. Ah, Weißt du das nicht? Nein, Knowledge habe ich jetzt echt nicht gewusst. Use all that you can see to guide others. Ja, du brauchst ein bisschen Nein, das ist mir zu Knowledge. kompliziert. Ich will Das doch sieht nicht- nach einer Minimap aus, nach einem Labyrinth oder so. Ah, ich habe glaube etwas gefunden, wo ich könnte sterben. Warte Warte mal. mal. A, Weisheit B, und Power. T, C. Use it Aha. wisely to ensure a team victory. Knöpfchen. Was ist da unten? Ah, da ist ein oben, Pressure da Plate oben. da hinten. Warte mal. Da ist ein Pressure Plate, da kann noch jemand rauf. Komm ich da auf? Nein. Da komme ich rauf. Da hat es noch ein Knöpfchen. Drück das Drück mal. mal. Da hinten geht's auf. Da oben. Kann jemand da hinten? Okay, Da ja. hinten. Dort hinten, Didi. Auf der äußerste, auf der volle Ecke rein stehen. Und verschwunden ist er. Was ist jetzt passiert? Jetzt bist runtergefallen. Ja, was, ich bin jetzt auf der Pressure. Also okay, Ah, also ich bin Pressure Plate, du bist Pressure Plate. Gang auch noch. Was ist passiert? Nix. Okay, warte, ich gehe nochmal weg. Dann schauen wir noch, was Mini macht. Ein Scheiß. Da hinten irgendwo etwas. Da nochmal. Es bewegt sich jenseits auf jeden Fall. Warte Ich höre schnell. nichts. Warte schnell. Ich höre bei mir jenste Bewegungen über. Ja, ich warte. Ich glaube, wir haben falsch angefangen im Fall. Ich gehe nochmal raus, das war jetzt nicht so schwer gewesen. Ja. Gut. Also wenn man auf den Knopf drückt, dann geht dort oben etwas auf. Ja. Und zwar ein Gang. Was ist, wenn ich jetzt da drauf, steh doch mal auf das Ding, auf den anderen. Und vielleicht du auf die andere Pressure Plate. Warte, ich geh mal aufs A. Ich hasse, nein, wir sind dumme Haare Idioten schlussendlich. Da, hier wieder. Was? Änder. Falscher Ah. Anfang, oder was? Ja, Vego, gang mal bitte dort drauf, D. auf die Pressure Plate. Soll auf A? Ah, ist es oben? Nein, warte. Ah, du machst mir jetzt so schnell auf, bitte. Vego, du bleibst dort auf dieser Pressure Plate, dann geht der Ruck auf die andere Pressure Plate. Ja. Weil das sind die Welche? einzige, die jetzt gerade gesehen. Ja, die, die halt noch vorig ist, dort Die. unten. Also ich kann jetzt aufs Knöpfchen drücken. Nein, es ist etwas passiert. Mir ist jetzt da oben aufgegangen. Oben. Jetzt nicht mehr. Hä? Kann man nicht schnell reinkommen? Ah, jetzt sehe ich es. Ja. Lass mal schnell raus und drückst mal. Kannst du mal dort drauf, bitte? Log, Schau Didi, Didi. Wenn zum, was ist das dort? Das C. Wenn du zum C rüber schaust. Oder warte mal, wenn Ja, ich. das haben wir schon gesehen. Das Aha. haben wir Das haben wir schon gesehen, lange. Aber da kommst du ja Ah, nicht mal, raus, da warte. fehlt etwas. Du mal Knöpfe drücken? Das schaffst du nicht, ist zu hoch. Nein, das geht schon. Knöpfe drücken? Ah ja. Musst du auf. Jetzt, ah. Nein, das geht nicht. Doch, ich habe Knöpfe gedrückt, dann geht's A auf. Also. Was? Hast du gesehen? Ah, okay. Ja, ich check. Also, du kannst noch zum A über. Jetzt schau du mal Also auf, A und du bist beim B, B. und dann machen wir mal das C. Nicht. Okay, gehen wir mal zum D. Also, A, B, D. Das macht doch keinen Sinn. Nein, nicht wirklich. Also jedes Mal Aber bei A und C. B drin, hä? Ja. Oh shit, ja, okay, das geht nicht. Etwas ist gerade passiert. Sorry. Ja, das ist da, ich bin zum Louis. Ah, dort, da hinten ist auch noch eine gewesen. Pressure Plate. Sind ihr auf euch nicht drauf? Ja. Ja. Okay. Ja, das steht nicht. Hä? Was ist der da? Hä? Was für Sonst ein warte ist mal. der? Warte. Du hast ja C und D, oder? Ja. Rocco, geh mal weg von deiner. Ja. Jetzt geh ich auf das A, dann auf das B, dann gehst du auf das C und nachher auf das D. Okay. Vielleicht hat das irgendeinen Sinn, weißt Logischerweise schon, ja. du? Und jetzt mal auf das D. Muss ich auf B? Ja. Aha, ja. Du bist gar. Ja, du, Erwin, A, Ich hörst ich du nicht? sehe eben nichts da hinten. A, B, Also, A, ich bin jetzt auf A. gut, B, Okay, jetzt bin ich B. okay, C. D. Nein, okay, er ist nichts gewesen. Könnt ihr auf uns, ah, könnt ihr raus, okay. Also schau, Roger, wenn man auf das Knöpfchen drückt, dann geht er das da hinten auf und dann kannst du hier auf das Knöpfchen drücken. Dann kann man durchs Dann A geht rein. A auf. Also kannst du sogar fast in einem durchgehen. Und wenn man hier aufs Pressure Plate Ja, drückt, geht hier unten kommt ein Block raus. Da, der leer ist, kommt da raus. Was kommt da Was, raus? was nützt Das das? nützt gar nicht. Von wer kommt der? Der kommt von unten. Von unten? Okay. Warte, gang nochmal drauf, bitte. Wieder weg. Passiert etwas da innen? B innen? Wie ist auf die Challenge, ich gehe zu einer anderen. Ich hätte doch können Türen öffnen. Ja, irgendwie. Ah. Ah, das ist der Ausgang, oder? Ah, das ist die. Ja. Ja, das ist die gleiche wie vorher. Geht Sheets of Power, ich will hier durch. Da kannst du sterben. Was? Ah ja, You voll. have the power to control everything. Use wisely. Ah, kommst du auch noch runter? Okay. Wo sind wir? Bei der Better. Kuchen. Also. So. Geht. Losing your sight does not mean losing your way. Ah, siehst du nicht mehr jetzt? Ich sehe ziemlich wenig. Also, es ist Also weißt du, dann gehe ich Nachtsicht zurück und sozusagen. gehe ich beim Wisdom go leiten. Ah, Ja, vielleicht wenn wir losing alle. Just because you cannot see does not mean others. Genau. Ah, okay, also, Rocca, Let them guide for your victory. Genau. Ich Also Rocca, du siehst jetzt im Moment auch nicht mehr, aber komm noch mal zurück. Wie lange siehst du nicht mehr? Oh. Jetzt ist fertig, jetzt sehe ich Ah, alles. okay. Also geh mal, Ich habe komm mal, Blindness unendlich. komm mal. Ja. Jetzt gehst du da in das rein und ich schaue mal da. Aber ich habe da vor mir Wolle. Blaue Wolle. Blaue Wolle, warte mal, wo ist der Eingang? Blaue Wolle, okay. Und was mache ich jetzt da? Du, ich weiß auch nicht, wir müssen ihn irgendwie führen, aber ich weiß noch nicht, wie. Ich muss schnell schauen. Also ich sehe, dass du blaue das Wolle hast. zusammenhängt. Siehst du rechts von dir irgendwie eine Leiter oder so? Rechts von der Wolle? Oder hast du nur Wolle vor dir? Ich bin gerade bei dir, ich bin dort hinten. Dort hinten komme ich wahrscheinlich Ja, raus. links, ja. Warte, ich Dort kann mir das da, wo nochmal die schnell Türen ist. anschauen. Weil eben, du siehst genau von dir recht die Holztüren, also wo offen ist, aber das ist eben strange. Du hast eine. Ich kann mir Wolle kaputt. Nein, kann man nicht. Nein, das ist nicht. Das geht gar nicht mit Adventure Mode. Also das Nein. heisst, tu mal du aufs A drücken, Rocca, oder ich gehe mal aufs A und ihr schaut mal. Oh, nein, das geht gar nicht. Ich gehe mal güchseln. Ah, das tust du. Ich kann mir das, glaube, selber. Vielleicht müssen wir auch, weißt du, A, C und D. Ich weiss noch nicht, ob das irgendwie mit dem zusammen hat. Wieso ich gehört habe, ist schon irgendetwas, was sich da oben bewegt hat im Fall. Also ich bin Ja, mal auf dem A. das ist direkt vor mir, was sich bewegt. Also ich Geh mal stehe mal bitte auf dem auf A das B. drauf. Oder geh mal auf das D, bitte. Ich kann nicht. Komm, komm, komm. So kann ich mal ein bisschen verschiedene Dinge Jetzt drauf. im D. Bist du jetzt bei der Wolle oder was? C? Ja. Also ich bin jetzt vor der Wolle. Gehen wir aufs C. Ja. Ja, das ist gut. Kannst du durch? Okay, ja. Also komm ich wieder raus jetzt. Warte. Warte, ich sehe nicht. Boah, was ist das gewesen? Was haben wir jetzt Ich bin gemacht? vom A weg. Warte, ich gehe wieder Das drauf. ist nicht gut gewesen. Okay. Weil dann kriege ich ein Loch und keine Ahnung. Bist du runtergefallen jetzt oder was? Ja. Okay. Jetzt A. Geh mal bitte weg vom A. Ja, jetzt. Ich muss da schnell schauen. Bitte mal einen anderen Buchstaben anstatt A. Und Warte. D ganz am Anfang kann man auch weg. Jetzt brauche ich zwei Ich bin andere Buchstaben. immer noch auf dem C. Geh mal weg vom C, bitte. Das ist gut. Gut, jetzt geht nichts machen. Ja. Jetzt brauche ich wieder einen anderen Buchstaben schnell. Ich bin auf dem B jetzt drauf. Geh mal weg vom B, bitte. Ja, das war gut gewesen. Jetzt brauche ich irgendwie, keine Ahnung, immer ein bisschen austesten. Ja. C. C ist nicht gut gewesen. C ist böse. Also, du mal schnell aufs D drücken, Louis. Nicht aufs D, das Knöpfchen drücken, meine ich. Aha. Ey, ich sehe da echt fast nichts mehr. Das ist hure finster. Gut, das ist schon mal Also, gut. das ist das A. So. Aber hä? Gut, und jetzt weg vom A. Ja. Und jetzt weg von dem C oder was es war, wo der Rücken drauf steht. D. B. Er steht auf nichts, jetzt C. stehen wir auf nichts drauf. Okay, ich brauche. Stell mal ein bisschen auf etwas drauf, bitte. C. C ist falsch. Okay, geh mal da hinten drauf, Rocca. So schreiben euch bitte mal die Reihenfolge auf, was wir bis jetzt haben. Ah, das war noch etwas. Sonst fange ich nochmal Ja, an. voll. Ich muss Also es auch mal gut. schnell sehen, ey. Du bist ja auf dem C drauf, oder? Mhm. Also, jetzt kommst du mal weg vom C. So, und jetzt gehst du mal auf das B. Nein, auf das A gehst. Okay. Ah, falsch gemacht. So. Aber das A kannst du gar nicht allein. Doch. Das geht alles alleine.